Blühzahn Hallo, hallo Die längste Nudel der Welt hat Peter Lustig So ne lange Nudel aus Bärstadt Es handelt sich um der Paschulke Ne, da helfen Großmutters Kochkünste auch nicht weiter In Ordnung, wo ich mich aus der Hunde schnaufe Man muss, glaube ich, die Sache ganz anders anpacken Ach, Herr Paschulke Ach, Herr Lustig Was machen denn Sie hier mitten in der Nacht? Ich füge meine Oma Sie spasitig Sie wollen doch nicht wach Kinder machen Äh, doch Könnten wir nicht einfach Fickeln Oh, ich hab drei Eier So komm ich spielend Ist alles wohl verpackten Geld Es hält sich länger und bleibt fleckig Jeder Mensch hat kleine Eiter Es dauert nur ein wenig länger Doch macht's mehr Spaß als Aprikosen Ob Busbahn oder Personenwagen In einem Strom von Karossen Lassen wir uns weiter tragen Rundherum vom Blech und Klassen Lassen, Lassen Blechrappelt, klappert und gibt Töne Zwille, Sauer und auch Wunderschöne Begeistert, haut mal einer aufs Würstchen Bist ein anderer nur laut? So'n Pech So'n Boss So'n Fuß So'n Moos So'n Blech Was denn? Ihr seid ja immer noch da Und was guckt ihr uns so auf die Eier? Macht euch doch selber ein paar Spaghetti Lecker, ne? So'n Wechrappelt So'n Wechrappelt So'n Wechrappelt